Und zwar im Rathaus. Wo war denn das? Wo ist das Rathaus? Da ist. Und zwar, pass auf, selbstständig. Erfinder. Wir werden wieder Erfinder. Weil mit dem Garten haben wir's nicht so. Der Karl hat nämlich mehr einen zerstörerischen Finger statt einen grünen. Gut, pass auf, da drüben haben wir's. Das Rathaus. So, die Jenny steht bald auf. Die Carla, ja, das dauert noch ein bisschen. Erfinder, jawohl. Schluss mit der Gartenkarriere. Es wird wieder erfunden. Ja, zum wiederholten Male, gell, haben wir einen Job gewechselt mit dem Karl. Der fühlt sich nirgends wohl. Der Mikey steht auch bald auf. Und der sollte ja bald einmal aufstehen, oder? Hoffe ich zumindest. Wie viele Schrottteile haben wir denn gefunden? Hey? 146. Die werf ich gleich mal in meine Werkbank rein. Pass auf, bleib da. Wir müssen eh was erfinden, schau. Und zwar das Ding da. Eine Grubenmaschine. Was wird denn das für ein Ding sein? So, da haben wir noch 107 drin. Machen wir mal das noch rein. Liegt das? Volle Hütte. Was, Schneeflocke? Was ist denn das her? Schau, was das wert ist. Gottes Willen. Raus damit. 1270 verdient. Echt, so leicht geht das. Turmschatten, 320. Raus damit. Wie viel ist denn das Auto wert? Schön, 76.000. Oh Gott. Der Freund Trottinger. Ich spiel schon mit den Gedanken. Wahrscheinlich von der Verkauf. 76.000 Simoleons. Soll ich das machen? Im Grunde ist es ja wurscht, gell? Ja, mehr Auto. So teure Kisten brauchen wir gar nicht. Ich hau's raus, schön. Oder? Oder lass ich's noch? Ich lass noch. Als Reserve. Schließlich kommt noch ein Kind. Brauchen wir Geld. Das wird teuer. Und du darfst einmal reingehen, Chef. Ich glaub, ich krieg einen Sonnenbrand. Nach drinnen verziehen. Achso, bin schon drin. Ich bin schon drin. Was mit Quiani zusammenziehen? Ja, die kann ich auch noch einziehen. Haben wir keinen Platz mehr. Was läutet? Irgendwas läutet. Bei der Jenny bimmelt's. Der Goodwin, der möcht plaudern. Gut, plaudern wir. Aber nicht zu lang, ich muss noch duschen. Was macht er wieder? Er saust wieder aus in die Sonne. Du sollst doch die Sonne meiden. Wobei, die Rechnung kann er schon noch schnell zahlen. Ja, Kumpel, gehst du bitte rein? Wie schaut's aus? Ja, könnt ma herfragen. Was steht da alles herum? Was macht der Mikey? Er schlägt die Dinger ab. Die Teller. Wir haben doch noch Reste zum Essen, schön. Spaghetti-Reste haben wir noch. Die kann er essen. Ja, pass auf, mir fallt grad ein. Moment. Ich tu jetzt, pass auf, jetzt mach ich das wirklich. Ich verkauf jetzt das Auto. Auch schön. 76.500 Simoleons. Jetzt haben wir Geld schön. Einen ganzen Haufen. Und zwar deswegen verkauf ich das, weil jetzt steig ich irgendwo ein. Da haben wir Geschäftspartner. Damit die Stadt erobern. Grundstück kaufen, nein, nein, nicht kaufen. Und zwar steige ich erst einmal. Einen Friedhof kann ich auch kaufen. Gottes Willen. Halt, Moment, da wollt ich gar nicht hin. Das war der Katzendschungel, gell? Grundstück kaufen, mag ich nicht. Und zwar bitte Produktionsfirma. Partner werden. Ich werd Partner im Supermarkt, schön. Für 7000. Das mach ich, oder? Die Kohle haben wir jetzt. Wir steigen ins Geschäft ein. Ja, Baby, du sollst erst essen. Moment. Erst essen. Und dann Geschäfte. Essen, genau, tu mal essen. Erst essen und dann Geschäfte machen. Alles voll, oder wie, schön? Carla, räum mal ab. Räum ab. Da schaut's aus. Dann macht das der Mikey, der kann das auch. Ich möcht noch grad jeden. Kannst du vergessen. Der Mikey, der wird einmal Geschäfte machen. Wir werden Partner im Supermarkt. Das kann der auch. Ich glaub, die Hochzeit hat schon was gebracht, oder? Können wir groß hinaus. Okay, was ist kaputt? Spülmaschine. Gut. Rufen wir einen Handwerker. Und die Katzen können sich da drum machen. Pfütze wegsaufen. So, ich schau mal zum Mikey. Der kutschiert nämlich zum Supermarkt. Denn wir steigen jetzt groß ein. Ja, es dauert einmal, gell, bis zum Lohner. Das dauert ein bissel. Die Bibliothek. Kann ich auch kaufen. Kann ich da alles kaufen, oder wie? Ach so, der Wellness Center war das. Da kann man auch Partner werden. Oh, das war auch interessant. Die Schwiegertochter. Ja, unterhalt sich mit ihr. Gut. Glückwunsch. Mikey ist jetzt Partner bei Supermarkt. Das heißt, wir könnten das Anwesen dann auch aufkaufen. Ach so, wenn wir das aufkaufen, hätten wir noch mehr Macht und Geld. Aber wir kriegen jetzt im Moment, glaab ich, kriegen wir schon mal e Einkommen vom Supermarkt, also am Anteil. Werden wir beteiligt. Das is gut, gell? Eine Geldeinnahmequelle. Okay, fahr heim. Ja, ich seh schon, in der Aufnahme sind wir erfolgreicher. Und zwar im positiven Sinne. Da bimmelt was. Und ich glaab, die Jenny schickt ma irgendwann mal zum Stylisten. Was, die Monika Ahrens möchte wissen, ob Karl an einer Verabredung interessiert ist. Na? Tagsüber is scheiße. Hab ich kaa Zeit, Baby. In einer Stund muss der Mikey aussi. In einer Stund. Gut. Er schwärmt von ihr, schön. Wie er schwärmt. Noch. Mal schauen, wie lang das noch hält. Warte, kann man mit 86.000 umziehen? Weiß gar nicht. Wir könnten, aber was kostet eigentlich ein neues Auto? Den haben wir gehabt, gell? Der is sauteuer. Die große Zitrone haben wir. Schaut der aus? Schaut der aus? Macht so was her, ha? Schön. Wie viel kostet der? 4500. Pass auf. Nein, den verkauf ich nicht. Den kriegt einfach die Jenny. Weil wir ihr Auto verscherbelt haben. Pass auf. Ist das möglich? Scheiße. Ich mein, ich kann das ins Inventar werfen. Gut, das müssen wir anders machen. Das muss ich ein bisschen anders machen. Kann ich das da rein tun? Und jetzt? Moment. Jetzt kauf ich das Auto für die Jenny. Geht das? Also, dann haben wir sie ausgenutzt. Wollen wir ja nicht. Pass auf, das kriegt die da rein. Geht das? Ihr Auto. Weil wir doch das andere verkauft haben. Und das dann mal wieder da her. Geht das? Jetzt passt es. Da müssen wir schon fair bleiben, gell? Nicht, dass wir die ausnutzen, die Alte. Was tut eigentlich sie da, schön? Sie steht wie ein Einser in der Küche und rührt sich keinen Meter mehr. Brauchst Unterhaltung, pass auf. Artab. Vuitsi atu. Sadu. Lamnikmati Patooms. Sharbo Dibson. Ebinard Viglab. Asin Barwa. Tosa Wee. Flopsy Manoda. Snimo. Ta? Merhab Monadine. Ich tu sie mal ein bisschen unterhalten. Sul. Tabimbola Bozi Batugas. Wo sind eigentlich meine Vampirfähigkeiten? Das ist möglich. Gaza Tawazi. Jor Yaba. Kabaro. Nicht möglich. Gut, eben nicht. Za. Bachnaji, Bachnajor. Ibi Nibjib. Nib Nib. Zu Jahani Mas. Arbla Napsu Nerd Gossi. Shabuza Sagadi. Samdas. Un die zwo dun fertig an, oder wie? Schön. Un sie bohrt in de Nosen, schön. Die Jenny bohrt in de Nosen. So, mit dem Mikey. In einen Tag wieder. Ja, warum muss der wieder warten? Startet in einen Tag, steht's da. Gut. Vielleicht hat er noch Urlaub. Flitterwochen. Un ich glaub, in der nächsten Folge, also in der nächsten Aufnahme, mein ich, da werden wir dann auf jeden Fall einmal wieder in den Urlaub fahren. Und zwar nach China. Denn der Mikey muss noch Kung Fu lernen, schön. Die Kampfkunstfähigkeit erweitern. Das tun wir auf jeden Fall jetzt dann. Hat er jetzt die zum Vampir gemacht, oder wie? Weiß gar nicht. So, pass auf. Wir könnten eigentlich wieder eine kleine Pause legen. Wir könnten eigentlich eine Pause legen, aber alle sind wach. Sie müssen mal aufs Klo. Geh mal. Was tut sie? Rumstehen. Sie müssen auch aufs Klo. Gleich, scheiße. Ich glaub, ich brauch bald ein zweites Klo, was tut der schön? Der Karl hat halt einfach die Tana Valentine abgeschmust, schön. Rotzfrech. Obwohl er in einer Beziehung ist. Mit der Tätowiererin. Die schon seit Ewigkeiten nimmer da war. Was tut der? Jetzt juckt das. Gut. Sie scheicht die schwangere Frau rum. Und sie kann eigentlich schreiben, gell? Schick es mal rauf. Die bunte Binde ist immer noch nicht fertig. Dauert ja ewig. Ja, pass auf. Wenn der Jenny langweilig ist, massiert werden. Wenn der langweilig ist, dann kann die rausgehen. So ist ja nicht. Ein Gießkann kann die schon noch halten. Aber ich würd sagen, wir machen jetzt eine Pause. Und zwar genau an der Stelle.